An der dreisam stillen Ufer kreucht und fleucht so manch Getier. Forscher fanden jüngst was Neues und das neue Tier heißt Bier. Und das Tier gehört größer, bunter, lauter vielem reißt es mit. Und es folgt des Dieters Wehen, stolz und frech auf Schritt und Tritt. Und das Tier ist wie ein Drachen und sein heißer Atem weht. Bis ins Rathaus, wo der Dieter furchtsam bei Maria steht. Und dem Dieter erscheinen Gespenster, grausig klar im Jetzt und Hier. Erst ganz fern, dann immer näher. Klinkt's bedrohlich, hier sind wir. Durch des Münsters finstere Gassen, ziehen Gestalten bis nachts um vier. Und dem Dieter wird's schon gruselig, die Gestalten, die sind wir. Und der eine bekämpft das Dunkel und der andere scheut das Licht. Transparenz in allen Sachen ist der Wir-Trumpf und der Sticht. Und vor fast genau acht Jahren schenkt er sich selber einen Ring. Darin steht sein Traum geschrieben. Dieter S., der Burger King. Und da stehen die Untertanen und sie alle wuldigen dir. Einen herrlich tiefen Absturz ohne Rückkehr, das wünschen wir. Und der Allgemeinen hat im Rathaus gern im krellen Rampenlicht. Nur die anderen, die ihn bräuchten, nee, die sieht der Dieter nicht. Nach nem rechten Kandidaten sucht die schwarze CDU. Und ganz schnell war der gefunden. Hallo Dieter, das bist du. Er fährt Dieter bis nach Japan, nur bedacht auf seinen Glanz. Leider passen Schmuddelkinder vor Kommando Rino da nicht ganz. Breit sie raus aus ihren Wagen, Freiburg ist ne grüne Stadt. Doch was nicht zum grünen Bild passt, machen andere Grüne platt. Der hat am Tor zum grünsten Stadtteil, vier von fünf haben ihn da mal gewählt. Muss ein Nobel-Eingang zeigen, was in Dieters Green City zählt. Manche machten mal den Fehler, haben dem Dieter blind vertraut, warten heut noch aufs Versprochene. Ihr Projekt ist längst versaut. Denn der Dieterskander, Dieter glänzend, der verspricht dir Gold und Geld. Und genau so schnell vergisst er's, weil's nicht passt in seine Welt. Dieters Welt, das sind knapp zwanzig, reiche Leute um ihn rum. Von Unmusik bis Hodeike, deren Profit treibt ihn um. Die Liebens Brothers, Dieters Freunde aus den fernen USA, helfen längst schon nicht mehr weiterem. Und es ist sein übelstes Hobby, zu verkaufen die ganze Stadt. Nur den Bürgern reicht's schon lange, seinen Unsinn haben sie satt. Und er schien als letzte Rettung, Bertes Mann aus Gütersloh. Für die Bildung hier in Freiburg war's der echte Griff ins Klo. Es geistern die Gerüchte durch das Rathaus kreuz und quer, dass der Dieter schon im Frühjahr ein Fall für Frühverrentung wär. Er nannte flüstern im Geheimen, Dieter träume am Klavier. Und sein Lieblingssong sei jener vom Luxusleben mit Hartz IV. Und im schönen, grünen Freiburg im April 2010 gibt's ne Wahl mit dem Ergebnis. Dieter, endlich musst du gehen. Von den drei Jahren, von den Piraten legst den Dieter als ersten flach. Denn schon einmal, das weiß der Dieter, hat sein Volk in die Gefolgschaft versagt. Und schon da hätte es am liebsten diesen Schürken vom Thron verjagt. Doch am Throne des Regenten legt jetzt wir die Säge an. Und das heißt, dass dann der Dieter bald in Rente gehen kann. Und der sogenannte Grüne, dessen Namen jeder weiß, wachte auf und war gefeuert. Dieter, das ist nun der Beweis. Für die vielen kleinen Lügen und Versprechen ohne Grund. Denn wer nur dem reichen Recht gab, der schlägt irgendwann die Stund. Denn wir wählen jetzt den Wechsel und wir schaffen jetzt den Tausch. Denn der Dieter muss jetzt gehen und wir kriegen jetzt nen Rausch. Und nun lasst es euch jetzt schmecken, heut beim Rätseln und beim Bier. Denn der Dieter, der war gestern und die Zukunft, die heißt Bier. Und kein Dieter wählt den Dieter, so schallt laut durch das Quartier. Denn wir schaffen jetzt den Wechsel, die Gewinner, dies sind wir.